Das lief doch, Digga. Du schissendes Arschloch! Alter, komm mal runter! Wenn du weißt, dass das nicht funktioniert, warum nimmst du mich dann mit? Ey, es war doch alles easy, Mann. Alles easy? Die hätten mich gekillt. Ja, haben sie doch nicht. Digga, Digga, bist du bescheuert? Ganz ehrlich, Digga, Fick dich, Fick dich! Danke. Was für einen schlechten Witz habe ich jetzt schon wieder verpasst. Nee, so gut war der auch nicht. Hat jemand einen Flaschenöffner? Ein? Hunderte. Na, wie lange hast du dafür geübt? Na, Totalent. Sag mal, hast du jetzt eigentlich mal was wegen England gehört nochmal? Alter, ich brauche nicht noch jemanden, der mich damit nervt. Ja, in zwei Wochen geht's los bei dir. So langsam solltest du dich vielleicht mal kümmern. Drei Wochen, Kleines. Und im Gegensatz zu dir, weiß ich auch schon, wo es hingehen soll. Touché. Aber bei Eventmanagement ist es bei dir geblieben, oder? Mhm. Weiß halt nur noch nicht wo. Ja, da kenne ich noch wen. Das hast du falsch verstanden. Finn weiß einfach noch überhaupt gar nicht, wo es lang gehen soll. Mhm. Ich brauche ein neues Bier. Noch jemand? Nee, ich glaube, Celina und ich fahren auch gleich, oder? Okay, soll ich dich nochmal nach Hause bringen? Ja, wie hat das denn jetzt gemacht? Ja, das sag ich dir doch jetzt nicht. Doch, sag. Dann kannst du es auch gleich lassen mit dem Gucken. Ja. Die dritte Staffel hast du auch, oder? Mhm, ja. Kann ich mir die auswählen? Müsst du mir ja erstmal die zweite wiedergeben. Kann ich doch auch jetzt machen. Das liegt oben auf dem Schreibtisch. Wenn du willst, kannst du noch mit reinkommen. Ja klar, gerne. Psst, mal in den kleinen Schlaf. Okay, alles klar. Hast du eigentlich schon mal hier? Noch gar nicht. Ich hol kurz die DVD von oben. Mhm. Willst du was kinken? Ja, gerne. Ähm, wir haben noch Wein offen. Geht das klar für dich? Na klar. Danke. Ich wusste gar nicht, dass ihr einen Kater habt. Ähm, ja, schon seit Ewigkeiten. Eigentlich. Wie heißt der? Norris. Cool. Malin. Ich weiß. Wie heißt der? Wie? Manessa? Hm? Vielleicht... Ja. Fuck!